Rallyes waren jahrzehntelang ein Sport für Liebhaber gewesen, die auf heckgetriebenen Gefährten durch die Wälder drifteten. Dann, 1981, kam Audi. Der sogenannte Ur-Quattro fuhr 3 Jahre lang mit 4 angetriebenen Rädern von Sieg zu Sieg. Ende 1984 folgte der Sport Quattro mit kurzem Radstand. Er nutzte alle Freiheiten des Reglements in der sogenannten Gruppe B. Seine letzte Evolutionsstufe war ein über 500 PS starkes Extremgerät, zumal in den Händen des großen Walter Röhrl, der sogenannte S1. Einige Exemplare hatten schon ein Doppelkupplungsgetriebe an Bord, ähnlich wie es heute in der Großserie zu haben ist. Der ehemalige Audi-Sportchef Dieter Basche beschreibt die Technik des S1. Der S1 war die am weitesten entwickelte letzte Stufe der Audi Rallye-Autos. Wir standen ja damals gegen die Mittelmotorautos der Konkurrenz. Für uns kam nur das Frontmotorkonzept in Frage, so wie es auf der Straße gefahren wurde und den Kunden angeboten wurde. Da mussten wir uns richtig anstrengen. Es wurde an der Leistung gearbeitet, es wurde an der Achslastverteilung gearbeitet. Es mussten Aggregate möglichst nach hinten verlegt werden. Wir haben die Drehmomentenverteilung zwischen Vorderachse und Hinterachse optimiert und nicht zuletzt ganz erheblich auch und vielleicht mehr als damals üblich an der Aerodynamik gearbeitet. Es gab ja auch mittelschnelle und schnelle Prüfungen. Und mit all diesen Maßnahmen waren wir ja auch bis zum Schluss sehr erfolgreich.
Im Moment ist in dem Auto in unserem S1 eine ganz kurze Übersetzung eingebaut. Damit geht der S1 in 3,1 Sekunden von 0 auf 100. Bei jedem Gas geben ist das fast wie eine Explosion oder als wenn eine Rakete von hinten schiebt. Zusammen mit dem sicher faszinierenden Motorgeräusch, auch im Innenraum übrigens, was bestimmt wird ja auch durch das ganz typische Pfeifgeräusch, wenn der Turbo kurzzeitig abgebremst wird beim Gas wegnehmen, ist das also eine faszinierende Geräuschkulisse. Eine Sache gibt es, die der Walter damals auch schon immer reklamiert hat, dass in ganz engen Kehren das Auto über die Vorderachse schiebt. Da gibt es an der Physik nicht viel rumzudeuteln, aber in der Addition und über alle Fahrzustände gesehen ist das Handling schon sehr okay von dem Auto.